Herzlich willkommen zu einer neuen Edition von VG Next. Mein Name ist Alexei. Mein Name ist Rod von der VG Crew. Und wir so näher, was am nächsten Gaming Café so läuft. Der Samstag, den 9. Juni, möchte Gaming Café umsingieren ob das kann ja wie gewinnt 6 Uhr bis 2 Uhr an der Nacht. Ja, und das auch am Kulturhaus, nicht am Wirtsbusch, ne? Also wie gewinnt man den kleinen Gaming Café, nicht der wie man das kennt. Und dann gucken wir mal halt, was wir haben. Ich bin noch die Sachen präpariert. Und das was wir auf der Liste tun, also Mario Kart 8 Deluxe Turnier. Das heißt, da können wir noch ein bisschen driften und Cooper Shells chasen. Und Format, wie gesagt, vom Turnier aus Fair gegen Fair, Free for All, Normal Items, No Comms, also kein Computer. Und natürlich 150 CC. Oh, kennst du auch noch? Nee, kennst du nicht. Das ist aber ein bisschen zu heftig. Also es ist halt für ihn aus der Rainbow Road, ne? Rainbow Road, vergiss ich. Also das geschieht mehr an der Ja, nee, boah, mir die Pipen an. Ja. Ja, und auch nicht zu vergessen, dass den Turnier Erdau fängt, richtig, kann ich auch schreiben, ab 6 Uhr und den Turnier fängt dann Erdau 20 Uhr für die Leute, die will machen. Ja. Voilà, bleiben wir mal bei Nintendo und als nächstes Programm steht dann das Smash Camp, das ist ja wie gesagt eine Regelmäßigkeit schon an diesem Gaming Café. Mhm. Das wie gewinnt das Swiss Format, ne, Jittery spielt gegen Jittery. Voilà, Jittery gibt es Backfact, das heißt, ja, wie gewinnt Ausschreibungen sind um 6 und Turnier fängt um 8 Uhr an, das heißt, voilà, da wird Smash kommen, dann ist der Gaming Café die richtige Platz für ein bisschen zu smashen. Das wäre dann alles wie das Smash Camp. Und als nächstes haben wir den Event am Fighting Corner und da haben wir etwas Spezielles präpariert, und zwar wurde ja vor kurzem Capcom den 30th Anniversary von Street Fighter Franchise publiziert. Das macht all den Street Fighters, all of them. Und das steht 1, 2, 3, ja, was du willst, Alphas. Und du hast dabei geduld, wir wollten das schon noch entschieden, so, was wir dann mal machen. Am Endeffekt haben wir gesagt, machen wir mal 3 Stück. Das heißt, wir haben am Fighting Corner ein Event mit 3 Turnieren an, also von Super Street Fighter 2, Super Turbo, Street Fighter Alpha 2 und den Street Fighter 3 Third Strike. Das sind die 3, die offiziell sind. Ja, noch eine dicke Merci an der Fighting Community Facebook, die eben den Schwar gemacht zwischen, das hat nämlich ein Poll gemacht zwischen Alpha 2 und Alpha 3, weil das eben so die 2 Beliefs Alpha sind, und wir konnten das nicht entscheiden und die Community wird selber entschieden und Alpha 2 wird gewonnen. Ne? Ja, ich schwöre, wie die Leute Alpha 3 gewählt haben. Das ist Demokratie. Ne? Demokratie, das ist keine Diktatur wie beim Beißen. Ne? No Shadowloo hier. Voll. I love me some Shadowloo though. Voilà, das ist ein Turnier. Das ist, wie gesagt, noch 3 Turniere sind, die noch ein bisschen wie frei aufhängen können. Und zwar sind die Ausschreibungen schon um 6 und Turniere fängt dann um 7 Uhr. Wir gehen dann mal 2 von 2 aufhängen und dann gehen wir. Ja, wir gehen da rein, wir gehen chronologisch. Chronologisch müssen wir da aufhängen, wenn wir uns. Nee, chronologisch wie es rauskommt, ja, nicht chronologisch von der Lore. Ja, dann ist es wirklich. Ja. Voilà, das heißt, du kannst natürlich auch schon Preise gewonnen. Ne? Also für alle Turniere, das ist für Street Fighter 2 gehen Preise, für Street Fighter Alpha 2 gehen Preise, für Third Strike. Das heißt, also nicht, da muss die 3 Lodo matt machen, 4 Schnäpse gewonnen. Das heißt, wenn der Lo so schon Alpha 2 und Third Strike mit Gär, ich will just Street Fighter 2 Super Turbo spielen, dann kann der just für den Turnier nennen. Das geht natürlich auch für die anderen. Lo kommen wir mal zu den Eventen, die über die ganze Gaming Café laufen. Zu Englisch hätten wir dann den DDR, Dance Dance Revolution, den Lo zur Verfügung gestaltet wird. Das heißt, verschiedene Leute können da eben spielen und ein bisschen tanzen und voilà, noch machen, Breakdance. Aber du Jungen ungeheuer rumschlägt, ne? Naja, dann als nächstes haben wir dann noch den nächsten Event, den Coin Collector, der noch über die ganze Gaming Café lebt. Das ist ja noch immer den Event, wo der Jeton kriegt, als orange Jeton, die da könnt von uns holen, und dann könnt ihr eher Kollegen oder andere Gamers herausfordern und für Jeton dann spielen. Und wenn ihr da genug sammelt, dann könnt ihr entweder gratis Sloppy kriegen oder 3 Hut. Wenn ihr dann nämlich 10 Hut, dann könnt ihr sogar etwas aus der Lootbox holen. Ne? Ja, die ist nicht von EA, das heißt, das ist nicht so teuer, aber die ist schon alles. Das macht keinen so nervig. No microtransactions. And no DLC at Gaming Café.
Das war dann für diese Edition vom Gaming Café mit dem Eventer. Der wisst ja, wie gewinnt. Wir haben noch da Casual Stations, auch am Fighting Corner, den Dragon Ball spielen, Tekken, King of Fighters, also was ist noch alles, das ist alles da. Ja, auch natürlich die anderen Stations von über die ganze Gaming Café. Ja, weil der wisst ja am Gaming Café. We got everything, we got everything. You cannot complain, you cannot complain. Voilà, Martin hat wieder so mehr einfach Kopf lernst, spielt Mods.